Was ist Bruxismus? Bruxismus ist die übermäßige muskuläre Kraftübertragung auf die Zähne, meistens nachts. Es kann Kieferschmerzen, Reduzierung von Zahnschmelz, Kopf- und Nackenschmerzen, Wirbelsäulenprobleme, Tinnitus und Schlafstörungen auslösen. Um Bruxismus zu behandeln, ist das Tragen einer nächtlichen Entlastungsschiene angezeigt. Zusätzlich sind Entspannungstechniken, Physiotherapie und Medikamente sehr hilfreich. Es ist wichtig, einen Zahnarzt zu besuchen, der auch hierin spezialisiert ist, um Ihnen eine fachgerechte Diagnose zu stellen und Ihnen eine individualisierte Therapie anzubieten. Auch bei unbehandelter Bruxismus zu ernsthaften und schwerwiegenden zahnmedizinischen und allgemeinen körperlichen Problemen führen kann. Sollten auch Sie unter Bruxismus leiden, kontaktieren Sie unbedingt Ihren Zahnarzt.